Allerdings war der Motor vehement zu groß, zu schwer und insbesondere das Drehzahlverhalten ungeeignet, jemals ein Automobil anzutreiben. Zwei Jahre später kommt auch Karl Benz mit einer Entwicklung, einer Neuentwicklung eines Motors auf dem Markt. Um allerdings mit dem Patentrecht des Nikolaus Otto, das er für diesen Motor schon hatte, nicht in Konflikt zu treten, war Karl Benz gezwungen, ein neues Arbeitsprinzip zu entwickeln. <목소리도> 여기 보시면 이2게놓 정도가 게놓 그그 예, 어, 다이, <목소리도> 네. 이렇게 놓고, 이렇 이렇게 놓고, 이렇게 고 이렇게 놓고, 이렇게 놓고, 이렇게 놓고, 이렇이렇이로고 상당히 획고적인게 놓고, 이렇게 놓고, 이렇 이렇게 놓 이렇게 놓고, 이이렇이렇 이렇게 놓고, 이렇이렇이렇 이렇게 놓 이렇게 이이이 So, und der Kraftfluss erfolgt vom Motor über einen Riemen auf eine Vorgelegewelle. Das heißt, jetzt der Gedanke, diesen Motor nicht nur für Straßenfahrzeuge zu verwenden, weil dieser Motor soll ja auch ja. mal hinaus

베스트리코 이제 라이너하고 차를 벤츠가 합작했다고 서 제가 이제 그 합작을 한서 이제 그여 이제 보시 이제 전 이제 그렇이 벤츠 지금까지의 차의 기본 모델로 현대로서 는 이제 그 차를 이제 경량화시켜서 좀더 이제 상업화그래이 네 1894년에 만들어진 네그 벤츠 차라고 Basierend auf dem a n s k o n z e p t Und dann kam, wenn es auch mit dem ersten Omnibus auf Markt und schon ein Transport von sechs Personen. Aufgrund der enormen Bauhöhe denkbar unsicher und somit ist es zunächst bei diesem Einzelschnitt Und die die